Weißt du, was das seltsamste Geräusch war, das ich je gehört habe? Kein Donner, kein Vogel oder irgend sowas. Es war, als ob jemand mit einem winzigen Hammer auf einen winzig kleinen Nagel klopft. Stell dir das vor. Da gehst du durch den Wald und hörst dieses geheimnisvolle Klopf. Klopf, Klopf. Wärst du mutig genug, ihm zu folgen? Jetzt mach deine Augen zu und komm mit mir in den Wald der Geschichten. Oh meine Güte! Irland! Warst du schon mal an einem Ort, an dem es sich so richtig magisch anfühlt? Das ist Irland für dich. Das Gras ist so grün, dass es fast leuchtet, und es riecht nach Regen und Geschichten und etwas Besonderem. Ich wanderte durch diesen absolut wunderschönen Wald, wo die Bäume so grün waren, dass sie wie gemalt aussahen, als ich es hörte. Klopf, klopf, klopf. Das Geräusch war so zart wie jemand, der Tautropfen auf Blätter fallen lässt, aber es hatte diesen perfekten Rhythmus. Nun, ich bin ziemlich neugierig. Das gehört wohl dazu, eine Fee zu sein. Auch musste ich natürlich nachforschen. Auch folgte ich dem Geräusch tiefer in den Wald und fand eine Lichtung, wo goldenes Sonnenlicht zwischen den Zweigen tanzte. Und dort, unter einem Baum mit den hübschesten weißen Blumen, saß der kleinste Mann, den ich je gesehen hatte. Stell dir jemanden vor, der nicht größer ist als deine Wasserflasche. Er hatte einen Bart, der aussah wie orangene Blätter und Finger, die sich wie Magie bewegten. In seinem Schoß lag dieser winzige kleine Schuh, nicht größer als eine Walnuss, und er nähte ihn mit Faden, der im Licht funkelte. Das war Finnegan. Er summte eine Melodie, die meine Feenflügel kribbeln ließ. Kennst du das Gefühl, wenn du ein Lied hörst, das dich tanzen lässt? Genau das bewirkte sein Summen im ganzen Wald. Nun, ich hatte Geschichten über Leprechauns gehört, die Töpfe voller Gold bewachen. Aber als ich Finnegan dabei zusah, etwas so Schönes zu machen, konnte ich nicht anders. Das ist der schönste Schuh, den ich je gesehen habe, sagte ich. Finnegan schaute auf, mit Augen, die buchstäblich funkelten. Und ich meine, richtig funkelten, wie Sterne, die sich in einem Teich spiegeln. Ah, eine Fee mit Manieren. Die meisten Leute versuchen zuerst, mich zu schnappen und stellen später Fragen. Aber du schätzt gute Handwerkskunst. Und so haben wir über alles Mögliche geplaudert. Schuhe und Geschichten und warum irisches Moos so weich ist. Dann sagte Finnegan etwas, das mich sehr neugierig machte. Ich habe das Dorf unten am Hügel beobachtet, Una. Da gibt es einen Jungen namens Seamus. Er hat das freundlichste Herz, das du je gesehen hast. Er teilt sein letztes Stück Brot mit hungrigen Vögeln. Er hilft der alten Frau O'Malley, ihre schweren Taschen zu tragen, und beschwert sich nie, selbst wenn sein Magen knurrt. Finnegans Stimme wurde leiser. Aber hier ist das Problem. Seamus ist sehr arm. Sein Hüttendach hat mehr Löcher als Fenster. Seine Kleidung besteht nur aus Flicken. An manchen Abenden geht er nur mit Wasser zum Abendessen ins Bett. Da hüpfte der Leprechaun auf. Und ehrlich gesagt, jemanden so Kleines springen zu sehen, ist bezaubernd, und er winkte mir, ihm zu folgen. Wir gingen zu diesem Ort, wo der erstaunlichste Regenbogen den Boden berührte. Kein verblasster Regenbogen, so ganz weit weg, sondern ein leuchtender, mit Farben so schön, dass sie meine Augen glücklich machten. Und dort, genau dort, wo der Regenbogen endete, stand dieser Topf voller goldener Münzen. Sie glänzten, als wären sie von Sonnenstrahlen poliert worden. Jede Münze war perfekt und sah warm aus, wie winzige goldene Sonnen. Mein Lebenswerk, sagte Finnegan stolz. Ich habe diese durch 40 Jahre Schuhmacherei für Feenwesen in ganz Irland verdient. Aber hier ist ein Geheimnis über Gold. Seine Augen bekamen wieder diesen funkelnden Blick. Es ist nur so magisch, wie das, was du damit machst. Am nächsten Morgen, und hier wird es wirklich interessant, besuchte Finnegan Seamus,
während der junge Mann versuchte, seinen Zaun mit alten Seilstücken und Wunschdenken zu reparieren. »Morgen, Seamus«, rief der Leprechaun und tauchte hinter einer Distel auf. Der arme Seamus sprang fast aus seinen geflickten Stiefeln, aber als er diesen winzigen Schuster zu ihm hochgrinsen sah, lächelte er einfach zurück. »Nun, guten Morgen auch Ihnen, mein Herr. Kann nicht sagen, dass ich jemals zuvor einen Leprechaun getroffen habe. Und du bist der erste Mensch, der nicht sofort meinen Schatz verlangt hat.« Finnegan lachte, und sein Lachen klang wie Windspiele aus Silber. »Apropos«, er zeigte in die Richtung, wo sein Regenbogen schimmerte. »Siehst du diesen Topf voll Gold? Es könnte dir gehören, Junge. Aber sag mir, was würdest du mit solchem Reichtum tun?« Seamus schaute auf die glänzenden Münzen, die jedes Problem lösen könnten, das er je hatte. »Nun«, sagte er langsam, »ich würde mein Dach reparieren, damit der Regen nicht auf mein Bett tropft. Kaufe etwas richtiges Essen, vielleicht sogar etwas von dem schönen Käse vom Markt. Besorge warme Kleidung für den Winter. Aber dann, und das ist der Teil, der mein Herz kleine Purzelbäume schlagen ließ, wurde sein Gesicht ganz besorgt. Weißt du was, Finnegan? Frau O'Malley unten im Weg hat diesen schrecklichen Husten und kein Geld für Medizin. Die Familie von dem kleinen Tommy hat seit Monaten kein Fleisch gehabt, nur Kartoffeln und noch mehr Kartoffeln. Die Schule braucht neue Bücher, weil die alten auseinanderfallen. Und die einzige Ziege, der Witwe Murphy, ist gestorben. Also hat sie keine Milch für ihren Tee. Finnegans Augen begannen zu leuchten, nicht mit diesem schelmischen Funkeln, sondern mit etwas viel Wärmerem und Magischerem. Würdest du es dann teilen? Seamus? All das Gold? Natürlich, sagte Seamus, ohne darüber nachzudenken. Was bringt ein Schatz, wenn die Menschen um dich herum leiden? Gold ist nur so wertvoll wie das Glück, das man damit schaffen kann. Nicht wahr? Und genau da geschah das Außergewöhnlichste. Finnegan klatschte in seine winzigen Hände, und der Topf mit Gold begann zu schimmern und sich zu verändern, als wäre er aus flüssigem Sternenlicht gemacht. Die Münzen verwandelten sich in alles, was das Dorf brauchte. Decken, die weicher als Wolken aussahen, frisches Brot, das wie der Himmel roch, Medizin, die mit heilender Magie funkelte, Bücher voller Abenteuer und Drachen. Das Gold war immer dazu gedacht, geteilt zu werden, erklärte Finnegan. Seine Stimme sprudelte vor Freude. Ich habe nur auf jemanden gewartet, der ein Herz großzügig genug hat, um zu wissen, dass ein echter Schatz nur größer wird, wenn man ihn verschenkt. So sammelte Seamus all diese magischen Geschenke ein und brachte sie zurück in sein Dorf. Und uiuiui, du hättest sehen sollen, was passiert ist. Frau O'Malleys Husten verschwand mit dem ersten Schluck dieser funkelnden Medizin. Die Familie des kleinen Tommy tanzte tatsächlich in ihrer Küche, als sie all das Essen sahen. Die Schulkinder quietschten vor Freude über Bücher voller sprechender Tiere und mutiger Helden. Aber hier ist der absolut beste Teil. Mit jeder Umarmung, die Seamus erhielt, jedem dankbaren Lächeln, jeder glücklichen Träne fühlte sich sein Herz voller und wärmer an, als es jede goldene Münze je könnte. Er entdeckte etwas Erstaunliches. Die Freude, die in ihm aufstieg, weil er andere glücklich machte, war mehr wert als aller Schatz in Irland. Die Dankeschöns, die warmen Umarmungen, das Gefühl, den schrecklichen Tag von jemandem in ihren besten Tag überhaupt zu verwandeln. Das war die wahre Magie die ganze Zeit. Von diesem Tag an, wann immer Seamus sich ein wenig einsam oder besorgt fühlte, erinnerte er sich daran, was Finnegan ihm beigebracht hatte. Wahrer Reichtum ist nichts, was man zählt und versteckt. Es ist etwas, das sich jedes Mal vervielfacht, wenn man es teilt. Und weißt du was? Manchmal, an ruhigen Nachmittagen in Irland, kann man immer noch dieses sanfte Klopfen durch die Wälder schweben hören. Es ist Finnegan, der immer noch seine schönen Schuhe fertigt
und nach freundlichen Herzen Ausschau hält, um sie mit Magie zu belohnen. Dieser Leprechaun hat mir etwas beigebracht. Etwas ganz Wichtiges. Teilen heißt nicht, das zu verlieren, was man hat. Es geht darum, zu entdecken, dass Liebe und Freundschaft Schätze sind, die jedes Mal größer und heller werden, wenn man sie verschenkt. Hast du dich jemals so gefühlt? Wenn du jemanden zum Lächeln gebracht hast und es sich anfühlte, als könntest du fliegen. Das ist die Magie der Leprechauns und sie steckt in uns allen. Bis ganz bald!